Sieben Sünden, die uns binden, so lehrt man uns seit Wohanzeiten. Scholz, häng dich hoch, bevor du fällst. Hacker treibt dich, bist du als zählst, Zorn brennt heiß doch nur in dir. Was ist Sünde? Wer kann's wissen? Nur Worte, die uns Fessen anlegen, Erfindung der Macht, die uns bindet. Befreit euch, die Angst nur geliebt. In dunklen Zeiten der Inquisition wurden Präge gemacht zur Unterdrückung der Nation. Sünden, so sagten sie, von Gott gesandt. Doch wessen Stimme, wer war die Hand? Was bleibt, wenn wir die Ketten brechen? Eigenes Denken, die wahre Macht. Keine Sünden, nur Menschen und Fehler, die Wahrheit nicht für uns gemacht.